Grüezi miteinander. Du hast noch ein bisschen Werbung machen für das Ding da, was es bei uns gibt, bei brack.ch. Lieber Chat, wie geht's euch? Mr. Quark, grüezi wohl. Nick, grüezi, Start in 5, 5 und 5 und 50. Grüezi wohl, wie geht's euch, Chat? Habt ihr eine gute Woche gehabt bis dahin? Wir machen heute wieder einmal mehr Need for Speed Unbound. Jetzt muss ich da schon schauen, dass ich da Ton habe. So, ich glaube, jetzt habe ich. Sith, was? Sith the Sekunde. Sith the Sekunde. Ist das der neueste Star Wars Film, oder? Star Wars Sith the Sekunde. Nein, was hast du gemeint? Madness geht da nicht. Und Mr. Quark übrigens, ein Muster geht da natürlich auch nicht, aber das weißt du sicher auch. Also hat 10 Sekunden. Sehr gut. Sehr gut. So, ich habe ganz vergessen, mich vorzustellen. Mr. Quark und Nick, lieber Chat. Ich bin der Troy. Grüezi miteinander. Ich streame jeden Mittwoch auf dem Channel und jeden Samstag auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammeren. Könnt natürlich auch dort mal vorbeischauen. Und Spoo, grüezi! Spoo, das ist verrückt. Wie lange haben wir uns jetzt schon nicht mehr gelesen? Das war sicher letztes Jahr gewesen, wo wir uns das letzte Mal gelesen haben, oder, Spoo? Wie geht's dir denn? Ich kann leider noch ganz kurz alle sagen, weil nachher leider schon. Oh nein! Zu einem Arzttermin. Aber es geht dir gut, oder, Spoo? Geht dir schon gut? Ich hoffe, es ist nichts Schlimmes. Zu lang, sag's nicht. Lang ist es her, ja. Psychisch? Ui. Okay. Das ist ein bisschen ein Unterschied, Spoo. Es ist ein bisschen ein Unterschied. Also physisch in dem Fall. Jetzt hast du ja sagen, psychisch, okay, gut, ich meine, es ist beides nicht toll. He? Also, wenn man psychische sowie auch physische Probleme hat, ist beides nicht toll. Ah, du meinst gesehen physisch? Jetzt komme ich nicht mehr drauf. Spoo, jetzt verwirrst mich. Jetzt verwirrst mich. Vielleicht meinst du natürlich auch, wir haben uns physisch schon lange nicht mehr gesehen. Das ist natürlich auch wahr. Ja. So, lieber Chat, Need for Speed Unbound. Was müssen wir überhaupt machen? Ich weiß es gar nicht. Wir gehen mal über ein Spiel. Wir gehen mal über ein Spiel. So, let's go. Also, gesehen haben wir uns letztes Jahr zuletzt. Oh, okay, es ist schon so, wie ich es zuerst gedacht habe. Der Termin ist für deine Psyche, Füße. Ich glaube, nicht nur ich bin verwirrt, Spoo. Mir geht es gut. Ich kann mich nicht beklagen, ist alles gut. Ich bin gut gerutscht. Übrigens ein gutes Neues für all die, wo ich zum ersten Mal da wieder lese im neuen Jahr. Ich bin gut übergerutscht. Gemütlich, gemütlich, so wie es muss sein. Gutes Essen. Spoo, ich hoffe, bei dir war es auch gut gewesen. Was hast du gemacht? Also ich habe übrigens nichts Besonderes gemacht. Ich habe wirklich so ein bisschen chillig Steaks gemacht. Und das ist geil, das langt mir. Das langt mir. So, jetzt schauen wir da mal schnell. Erstens, ob wir Ton haben. Oh ja. Oh, aber ich glaube, die Musik darf ich nicht abspielen. So, Spoo, hast denn du auch schon Need for Speed Unbound gesucht? Ich weiss, du musst endlich wieder gehen, aber ich behalte dich jetzt da. He? Nix Arzttermin. Ja, ich darf immer noch nicht, die Musik darf ich, glaube, wirklich nicht abspielen da. He? Schnell muten. Noch nie. Noch gar kein Need for Speed. Oder früher einfach welche. Oder ist das gar nicht dein Genre von Spiel? Meins ist es eben grundsätzlich auch nicht wirklich. Aber ich muss sagen, es ist jetzt schon das dritte Mal, wo ich das jetzt hier streame. Es gefällt mir recht gut. Es ist so recht arcadig. Ja, über den Stil kann man sich streiten, lieber Chat, ob jetzt der Comic-Stil gut ist oder nicht. Ich finde ihn nicht Super störend. Es ist, ja, müsste jetzt meiner Meinung nach noch nicht unbedingt sein, aber es ist okay. Nichts Spezielles, eigentlich allein die verbringen, aber meine Sis hat mit der spontan zu sich heim eingeladen auf Raclette und Tischgrill und haben dann zusammen mit ihrer Freundin angestoßen. Aber das ist doch auch cool. He? Also Raclette und Tischgrill ist auch nice. Ist auch nice. Burnout 3 auf der PS habe ich mal gezockt mit arschgeiler Musik. Ich glaube, ich habe Burnout, ich weiß nicht, welches, habe ich auch gezockt. Ist das jetzt dort nicht auch ein Foto gegeben, wenn du gecrashed bist? Ich glaube, nein, wo ist das gewesen? Ist das ein Burnout gewesen, wo es ein Foto über die Kamera von dir gemacht hat? Irgendwie so. Ich bin mir jetzt nicht mehr sicher. Ich habe irgend so etwas in Erinnerung. Ah, ja, also man kann nie genug Raclette haben, oder? Spu? Raclette ist immer gut. So ein Zusammenschnitt. Ja, ich habe das irgendwie noch cool gefunden, muss ich sagen. So, ich glaube, wir können hier langsam reinlassen. Gut, die Musik ist weg. Und vor der Weihnachten habe ich selber schon gehabt. Ja, das ist doch gut. Das ist doch gut. So, wir machen nicht online, he? Wir machen auch nicht EA Play. He? Wer das werden will, kann da rüber. Wir gehen in die Story rein. Ich mache so wie immer, ich lasse meine Musik laufen, da so ein bisschen Synthwave-mässig etwas will. Ich habe das Gefühl, die Musik ist nicht geeignet für einen Stream. Pures Chaos an. Nach den gestrigen Rasereien, die die Bürger von Was ist denn da los? Lassen wir Radio. Werde ich mein Motto, kein Sinn für Unsinn, in die Tat umsetzen. Verstehen Sie? Schwachsinn. Schwachsinn. So, geil, oder? Also, lieber Chat, ich tue noch mal daran erinnern. Ich tue noch mal schnell die Story zusammenfassen. Es hat tatsächlich Story in diesem Spiel. Wir haben angefangen mit einem eigentlich geilen Karren. Wir haben uns ausgewählt einen Dodge Charger. Das ist nicht der jetzt da. He? Dodge Charger, wo wir ein bisschen aufgepimpt haben, schön matt schwarz gemacht haben. Und das Auto hat Sissi geheissen, tatsächlich. Dann ist uns das geklaut worden, irgendwie. Das ist uns geklaut worden. Und jetzt irgendwie, wie viele Jahre später, ich glaube 4 oder 2 Jahre später, geht es da weiter in der Story. Und wir haben uns jetzt neue Karren gekauft letztes Mal. Wir haben quasi nochmal müssen von vorne anfangen. Wir haben uns einen Ford Mustang gekauft. Wir haben den benannt, den Franz, logischerweise. Und ich nehme an, wir müssen jetzt Rennen fahren, um irgendwie die Sissi wieder zurückzugönnen. Ich nehme an, das wird das Ziel sein. Ich weiss nicht, wie schnell wir die Sissi wieder haben. Aber wir haben da auch diverse Autos zur Auswahl gehabt letztes Mal. Wir haben zum Beispiel auch einen Beetle hätten wir können kaufen oder irgendwie einen Mazda MX-5 oder einfach irgendwie also ganz komische Karren. Und das da war einer der besseren gewesen. Respektive von denen, die wir uns haben können leisten. Es hat natürlich auch noch Karren, die kann man sich nicht leisten am Anfang. Und jetzt haben wir noch 6380 Dollar. Und ich werde endlich den Karren auch wieder ein bisschen stylen, bevor wir hier loslegen. Die Frage ist nur, machen wir ihn auch matt schwarz? Wenn wir etwas ganz anderes probieren, Chat, wenn ihr Ideen habt. Wenn ihr Ideen habt, Farben oder I don't know, Farbkombinationen. Glänzend oder matt. Den Namen dürfen wir nicht mehr umbenennen, aber ihr könnt es einfach in den Chat hineinschreiben, wenn ihr Ideen habt. Auch wenn ihr Ideen habt, gut, ich weiß nicht, ich habe jetzt ein bisschen wenig Geld, aber ich kann auch Zeug, so Logos drauf machen. Und letztes Mal war die Idee, dass ich Flammen mache. Ich habe mir die Flammen selber müssen basteln, tatsächlich. Flammen und This is fine, das Meme halt, haben wir uns auf die Seite gemacht bei der Sissi. He? Also wenn ihr auch da wieder eine Idee habt, wie wir da das wollen verzieren, dann einfach in den Chat damit. So, also ich muss leider schon wieder, wünsche dir ganz einen tollen Stream, ganz viel Spaß. Tüdelü, hey Spu, schön hast du reingeschaut. Viel Erfolg, Spu, und dir noch ganz einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye, tschüss. So, am besten. Die Karosserie, Bodykits. Ich kann mal schnell schauen, was es gibt. He? Ist natürlich alles zu teuer. Meistens gefällt es mir auch nicht wirklich. Mal schauen, was da hinten hat. Es nicht noch der wird ein bisschen breiter. Finde ich eigentlich noch geil. Das finde ich echt noch nice. Vorne, das gefällt mir irgendwie nicht so gut. Da, naja. Nein, gefällt mir jetzt auch nicht. Was auf der Motorhaube ist noch nice. Aber wie gesagt, das ist eh noch zu teuer. Karosserie Teile. Müssen wir nicht unbedingt haben. Müssen wir nicht unbedingt haben. Ich gehe mal auf Folie bearbeiten, Lackierung. Ich schaue jetzt mal, wie der mattschwarz aussieht. Wie sieht der mattschwarz aus? Ui, was ist eigentlich da noch verrückt? Wieso heisst es da zuletzt? Macht doch keinen Sinn. Da gehen wir mal schnell auf. Ui, ui, ui. Wo haben wir da unser Matt? Wieso gibt es nie? Aha. Aha, das ist da wieder. Seidenmatt. So richtig matt. Wenn wir da so ganz auf schwarz gehen. Laurundin, grüezi, hello, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Vielleicht hast ja du gerade eine Idee. Hast du gerade irgendeine Farbkombination, wo du müsstest sagen, hey, das müsste ich jetzt haben. So würde ich jetzt den einfärben. Den Ford Mustang. Ich weiß nicht, so mattschwarz haben wir die Sissi, den Dodge Charger haben wir schon mattschwarz gemacht. Ich finde das halt schon geil, aber vielleicht können wir da irgendwie, keine Ahnung, eine Kombination machen. Ich gehe noch schnell auf Verwerfen, ich gehe noch schnell auf Folie. Ah, das ist da, wo wir noch ein Zeug drauf pappen. Gibt es denn kein? Wie machen die denn das jetzt da, dass es zweifarbig ist? Da komme ich noch nicht so ganz drauf. Ist das auch so gelöst? Mal schauen, wenn ich da auf vorne oben, Frontscheibe oben. Da ist ja nichts drauf. Aha. Wait a second. Ich komme raus. Motorhaube ist einfach schwarz. So funktioniert das. Motorhaube ist schwarz. Ist natürlich vorher nicht aufgefallen. Bin mir jetzt noch nicht so sicher. Was mir persönlich amigs noch gut gefällt, ist eine Schwarz-Gold-Kombination. Kann ich da auch schneller irgendwie die Farbe verändern? Hallo? Es. Naja. Aha, Moment, ich muss da vielleicht die Farbe ändern. Gut, das ist jetzt nicht da, wo ich will. Holy shit! Hochglanz, Chrom, hey! Oh mein Gott, das ist jetzt schon fast Bronze. He? Ich glaub, was ist Gold? Ist das Gold? Aber ich weiß nicht, ob es wirklich so ein Glanz. Wobei, es ist irgendwie eben schon noch nice. Es ist irgendwie schon noch nice. Mehr. Ich muss da mal schnell schauen, was ist da? Nein, das ist eher Gold. He? Das ist eher Gold. Schauen wir schnell, wenn wir das da. Jetzt haben wir schon wieder etwas anderes gemacht. Was haben wir da noch? Das ist irgendwie schon nice, aber es gefällt mir nicht so gut. Aha, da abgrenzend gibt es auch noch. What the hell? Ich weiß es nicht. Es wäre aber geil, wenn ich Motorhauben irgendwie Könnte separat machen. Schnell schauen. Oder doch richtig blau. Das wäre eben auch noch nice, oder? Ja, nein, Sissi hat schon so leicht so lila drin gehabt. Oder wenn wir da so rot. Nein, ich weiß es echt nicht. Das ist schwierig. Das Dunkelrot. Nico, grüezi, Nico. Es ist eigentlich schon krass, oder, wie mich jetzt das Spiel gepackt hat. Wie geht's dir, Nico? Alles gut? Komm, Nico, sag mir noch eine Farbe. Was willst du für eine Farbe haben? Ich habe vorhin irgendwie so Gold rumprobiert. Ich weiß es nicht. Blau war er mal gewesen. Ich finde jetzt da so ein Rot noch geil. Eigentlich so, wie es jetzt ist, finde ich es eigentlich noch nice. Aus irgendeinem Grund kann ich halt die schwarze Motorhaube nicht einfärben. Ich weiß nicht wieso, ob ich etwas falsch mache. Mahlzeit zusammen, grüezi Physik. Schön bist du da, wie geht's dir? Und Flöru, schön bist du da, wie geht's dir? Motorhaube ist sicher in Carbon oder so. Ich gehe zoomen. Es war wirklich, also irgendwie muss ich doch das separat können einstellen. Also Farbwechsel ist es nicht. Ich kann nur eine Farbe wählen. Und sonst kann ich nicht machen. Ich kann nachher einfach irgendein Logo auf die Motorhaube tun. Chat, sagt irgendeine Farbe. Was für eine Farbe soll ich nehmen? Die erste Farbe, die in den Chat reinkommt, die nehme ich. He? Tipptopp, mein erstes Abschlussprojekt ist fertig. Programmiert! Ui, wieder ein bisschen Luft gegen oben. Das ist immer schön. Ich finde das immer ein geiler Moment. Also ich hoffe natürlich, dass das Projekt auch erfolgreich fertig ist. Es gibt auch die Projekte, wo man so nicht erfolgreich fertig werden. Nein, aber ich finde es geil, wenn es endlich durch ist amigs, und es ist erfolgreich und man hat irgendwie Freude dran oder alle haben Freude dran. Das liebe ich. Und dann so ein bisschen die Ruhe danach, oder? Das ist mega nice. Also gratulieren, Physik, geil. Ich kann mich nicht beklagen, alles gut, alles gut. Pink! Also let's go, pink it is. Jetzt ist halt immer die Frage, ist das pink? Das ist doch pink, oder? Ah, da noch ein bisschen, so, ist das pink? Lieber Chat. Noch ein bisschen heller, so. Flöru, bist du zufrieden? So. Okay, ich glaube, du meinst das, oder? Gestern 2 Stunden mit Freundin am Zocken gewesen. Ein paar Optimierungen sind noch angefallen, aber die habe ich heute alle gemacht. Nice! Oh, am Beta-Testen bist. Das finde ich eben auch noch nice. Wobei ich tue ungern mein eigenes Zeug Beta testen. Das ist etwas, das so, oh nein, so ein Tag geht auch nicht, ein Tag geht auch nicht. Gut, wenn es meiste geht, ist es natürlich etwas anderes. Perfekt, also let's go. Jetzt schaue ich nochmal noch schnell, ob wir da vielleicht noch. Das ist ja so. Oh nein. Das ist aber auch noch nice, oder? So, also ich lasse so. Fleur, ich hoffe, du bist zufrieden. Ist das ein Fleur aus seinem Auto, der Franz? He? Nein, da finde ich noch nice. Das Carbonmuster noch reinbringen. Da. Wir sind jetzt tatsächlich auf matt. Ja gut, dann lassen wir. Wobei, bin mir jetzt gar nicht sicher. Aha, Seidenmatt, Glanz. Ich finde tatsächlich Carbon Seidenmatt finde ich nice. Ja, die Car Mechanics tun wie geschmiert. Es ist eigentlich noch hauptsächlich ums Balancing gegangen, ein bisschen Content noch rein tun für mehr Spieldynamik, aber ich denke, das kann ich so gut vorstellen. Hey, kann man das noch einmal anschauen, Physik? Kann man das noch einmal anschauen? Oder ist das noch so top secret und so? Franz mit dem geilen Mustang, genau. Ich denke auch, dass ich der Einzige bin, wo das Game bringen wird als Abschluss. Ich nehme an, du kannst es auch nicht gross der Öffentlichkeit präsentieren, oder? Noch nicht. Wahrscheinlich erst später. Was würde mich dann schon noch wundern? Es würde mich eben schon noch wundern. So, lieber Chat, ich muss mal schnell schauen, dass ich da nicht allzu lang am Stylen bin. Aber wir sind noch nicht fertig. Wir sind noch nicht fertig. Also, anwenden. Ich werde noch schnell etwas, ich halt einfach schon noch drauf tun, oder? Die Frage ist einfach, was machen wir drauf? Was passt zu einem pinken Franz? Ford Mustang Franz. Schauen wir mal, was wir im Angebot haben. Decal hinzufügen. Ja, das finde ich halt immer noch ein bisschen unübersichtlich. Also, wenn ich jetzt, keine Ahnung, Herzli suche, wo finde ich jetzt Herzli? Das ist halt Haufen Text, Text. Da haben wir so ein bisschen. Was haben wir da? Da hätten wir ein Herzli. Ein Herz! Ich weiss jetzt halt nicht, ob das Herz das Richtige ist. Es würde halt gut passen. Letztes Mal haben wir. Da sehe ich gerade, da hätten wir auch drauf. Letztes Mal haben wir, glaube ich, den hier auf die Frontscheibe gemacht. Das ist auch speziell. Da muss ich schnell schauen, wie sieht. Okay, es ist wirklich so einfach ein Platzieren. He? Und dann sieht das so aus. Ich glaube so. Nein, Motorhaube können wir wirklich nicht bearbeiten. Das finde ich jetzt irgendwie kacke. Ich denke, wir können da etwas draufpappen. Geht halt nicht. Ich kann die nächsten Tage mal ein Bild compilen und dir einen Link durchgeben. Hey. Also, wäre schon noch interessiert. Kannst du mich sonst auf Discord anschreiben? Ja, nein, das ist nicht. Das habe ich eigentlich jetzt. Wobei, es ist ja schon nicht schlecht, aber das ist nicht das, was ich will. Ah, shit. Moment schnell. Ja, wir haben halt bei der Sissi haben wir schon die Schweizer Flagge drauf da. Also nicht unbedingt nochmal eine Flagge drauf tun. Das ist aber. Das wäre auch nice. Keine Flagge, he? Sind wir uns einig? Ich schaue schnell ein bisschen. Das ist so ein Stern. I don't know. Chat, wenn ihr irgendwie gerade etwas gesehen oder gesehen habt, Heat. Das war irgendwie noch nice. Aber wo ist es denn jetzt? Ist natürlich doof, wenn ich es nicht sehe. Hallo? Wo ist denn das Ding? Ach da ist es gesehen. Ja, aber nicht oben. Das war für etwas für die Seite, oder? Nichts, einfach so lassen. Also, let's go. Das ist auch eine Möglichkeit. Das ist auch eine Möglichkeit. Machen wir so. Gut. Speichern, anwenden. Ja, aha. Ah, da sehen wir nochmal unseren Dodge Charger, den wir haben. Wir machen hier den Fall freier Slot. He? Let's go. Also. Fahreffekt, nur schnell schauen, haben wir das da drin, machen wir das da rein, damit es farblich passt. Samples machen wir. Haben wir nur das, das ist auch gut. Da können wir dann später noch anpassen. Ja, das ist halt die Leistung. Da müssen wir dann irgendwann noch ein bisschen Geld ausgeben, um das hier aufzupimpen. Oder können wir gerade irgendetwas Günstiges machen? 219'000? Nein! Nope! Und alles andere ist halt so ein bisschen Teile, I don't know. Haben wir gerade etwa 5000? Was gibt uns da? Höchstgeschwindigkeit 140. Schnell schauen, ob wir irgendetwas haben. Antrieb. Kupplung. Das ist schon geil, dass wir hier die Veränderung sehen. 0 bis 60 Meilen in 5,9 Sekunden. Also wir kommen ein bisschen schneller vom Fleck. Ja. Ich glaube, wir machen hier einfach mal das Steuergerät anschauen. Da 143. Uiuiuiui. Ui. Also den hauen wir noch schnell rein. He? Da geben wir noch schnell 5750 Dollar aus. Haben wir noch ein bisschen mehr Leistung. Haben wir noch ein bisschen mehr Leistung. Das gefällt mir. Verwenden. Let's go. Gut, und dann gehen wir mal das Rennen fahren. Das ist ein Muscle Car, nicht so ein japanischer Kleberkarre. Da hast du schon recht. Da hast du schon recht. Das stimmt. Ja? Das stimmt. Wir haben übrigens Sonntag. Was wird jetzt Nacht? Ich bin gar nicht sicher. Oder haben wir Nacht? Sonntagnacht, okay. Wir schauen schnell. Alle Events. Oh, Startgeld. Jetzt haben wir natürlich kein Geld mehr. Uff. An das habe ich jetzt natürlich nicht gedacht. Aber wir gehen noch einmal hin, wo wir kein Startgeld brauchen. Das sind die zwei plus der nicht. Dann würde ich sagen, wir gehen hier zuerst mal hier hin. Aber nur, dass ich es gesagt habe, ist weniger kosmetisch, dafür mehr technisch. Okay, kein Problem. PS5, Flöro, PS5. Weiter, let's go. Es sieht schon nice aus. Hätte recht gut bezahlte Jobs für dich, du müsstest dir aber die Hände schmutzig machen. Jetzt muss ich nochmal die Steuerung nochmal schnell. Jedes Mal muss ich wieder schauen, wie die Steuerung funktioniert. Weil das letztes Mal so gut lief. Hm? Werkstatt. Ist das da die Handbremse? Und nun muss ich meinen Wagen zurückgewinnen. Hm? Oh, das ist Boost. Sonst müsste ich dir die Daumen brechen. Kleiner Scherz, ich kann kein Blut sehen. Naja, ich hol mir Rahmen und guck diese neue Serie, Speed bei der Leute auf der Bühne um Klamotten singen müssen. Neuer Rekord, persönlicher Rekord. Vielleicht kriegt einer von ihnen endlich Socken. Ciao. Da müssen wir durch. Wo ist es? Wo ist es? Wo ist es? Da. So, let's go. Das pinke Carbon hat noch einen schwarzen Effekt drauf. Oh, what the hell? Ich muss schnell schauen. Boost. Oh, da haben wir, glaube ich, noch nie gesehen. Das sind neue Leute. Boost, Justice, ja, die haben wir, glaube ich, schon mal gesehen. Ross, Varu, da haben wir schon immer dabei gehabt. Del Rey, Obi haben wir auch schon immer dabei gehabt. Oh, der Chilton. Oh nein, der Chilton. Aber letztes Mal haben wir den sich noch geschlagen. Wir hatten dort nämlich eine Wette gehabt. Sammy, grüezi, einen wunderschönen guten Nami miteinander. Sammy, schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Sammy? Haben wir uns schon mal gelesen, dieses Jahr? Und sonst wünsche ich natürlich noch ein gutes Neues. So, wir machen das Event. Wir haben hier noch... Gut, die können wir nicht fahren wegen erforderliches Geld. He? Wir machen das. Was nicht? Nein, da gibt's nicht, oder? Wir erfüllen es gar nicht. Wir können gerade wieder gehen. What? Unser Karren ist nicht parat für da. Ja, shit, okay, bye. Oh, das ist aber doof. Schnell die Map anschauen. Dann war das da noch gewesen. Ich glaube, da können wir aber Rennen fahren, oder? Da muss es gehen. Holy moly. Oh, Speedrun. Ja gut, das ist jetzt ein bisschen... Ah, das ist das Ziel. Oh nein, jetzt läuft's. Wow. Kontrolle verloren. Scheiße. Dich durchgeschüttelt! Die Polizei stört's nicht. Wo sind wir überhaupt? Wir sind irgendwie falsch, hä? Moment mal schnell. Übrigens, ihr seht es nicht, aber da Minimap. Speed Trap. Das ist kein neuer Rekord. Und davor sind wir halt auch schon ein paar Mal gesehen. He? Let's go, Event. Das mal aber, he? Das mal. Ein Rennen durch Lakeshores Zentrum und Vororte mit scharfen Kurven und engen Straßen. Ja, ich weiß nicht, ob ich die richtige Karre dafür habe, he? Aber wir probieren es mal. Gleichfalls gutes Neues, glaube ich, nicht begangen im Trainingslager gewesen, wenn du gestreamt hast, glaubst du. Okay. Hast du es gut gehabt dann, Sammy? Alles gut? Merci für den Lurk-Support, Sammy. Danke vielmals. So. Oh nein, das ist halt wieder. Also das Spiel sagt jetzt. Das ist ja geil, wieso habe ich da den Miles Morales als Avatar? Ist das mein PS5-Avatar? Ist möglich, he? Sagt, erwartete Position 4. Und letztes Mal habe ich schon gesagt, nein, einer besser schaffe ich. Und darum mache ich die Wette, dass ich den Waru schlage. Ah, ich brauche eh mehrere Anläufe. Mal gucken, mal gucken. Wir schauen uns noch schnell den Franz an. Mit dem Pink und dem schönen Carboneffekt. Straßenrennen, Touristenfalle. Fair Lady, ja, da müssen wir nicht anschauen. Hä? Da müssen wir nicht anschauen. Da. Oh shit. Okay. Ja, das habe ich einfach ein bisschen verkackt. Verkacke jedes Mal. Ja, schwierig, hä? Schwierig. Hey Leute! Polizei? Nicht mit mir! Nächstes Mal wettest du lieber gegen wen anders. Mach die Augen auf. Das ist shit, jetzt an welches Ding in den Rahmen. Bin fies. Hat aber leider nicht geklappt. Wahrscheinlich fahre ich selber noch rein. Du, willst du mal weg oder wen? So Private Space und so vielleicht ein bisschen. Oh, wow! No! Ich habe auf den anderen geschaut, Mann. Ich habe geschaut, wo er hinfährt. Ich habe geschaut, was mir entgegenkommt. Oh, das ist nicht so gut gesehen. Ich habe letztes Mal herausgefunden, Nitro immer brauchen. Einfach immer brauchen, wenn ich habe. Echt cool! Shit. Nein, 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 nein. Ja, das ist gar nicht gut. Ich glaube, da müssen wir noch mal machen, oder? Wow, ja, shit. Ja, wir machen es nochmal. Kann ich gerade nochmal neu starten? Ich muss nochmal neu starten. Das ist gar nichts gewesen. Puh, also schnell reparieren. Zeit zurückdrehen. Let's do this again. Hast du überhaupt das Zeug dazu? Ich fahr mal voraus. Oh, du kamst aus dem Nichts. Aus dem Nichts, sagt er. Okay, das ist immer tricky, right? Gehen Sie aus dem Weg hier. So, Windschatten, Windschatten. Oh nein, ich hab's verkackt, das geht's doch nicht. Hey. Ich hab's verkackt. Ich weiss ehrlich gesagt nicht, wieso. Ich mag Herausforderungen. Oh, du bist im Weg, dort. Shit. Jetzt wohl mal ernst. Bin ich auf dem zweiten Platz? Das ist krass. Hätte jetzt nicht gedacht. Okay, wo ist die Nummer 1? Oh, ich sollte vielleicht auf die Straße schauen und nicht auf die fucking Minimap. No! Ah. Wobei, ich habe nicht mal auf die Minimap geschaut. Ich habe irgendwie geschaut, habe gesehen, wie weit das er entfernt ist. Okay, ich glaube, wir müssen noch mal anfangen. Ich bin halt wieder Sechster, weil ich es verkackt habe. So, vielleicht kann ich noch etwas rausholen. Mal schauen, mal schauen. Das Geld gehört mir. Hab ich dich irgendwie beleidigt? Warum lässt du mir rein? Da haben wir alles mit. Ich bin wieder auf dem dritten Platz. Ja, das ist aber doof, oder? Hat es eine Abkürzung gehabt? Die sehe ich halt nie. Shit, ich könnte es nochmal probieren. Kann ich noch besser werden als da? Ich nehme mal das Geld. Ich nehme mal das Geld. Beim nächsten Rennen probieren wir noch ein bisschen besser zu sein. Oh, was? Verfolgungsjagd? Holy shit, okay. Jetzt müssen wir eigentlich schon wieder zurück in die Garage, oder? Weil wir können keine Rennen mehr fahren. Streife hier. Wir nehmen die Verfolgung auf. Shit. Ups. Ups. Geht mir aus dem Weg, Mann. Wagen zuletzt in West Brooks gesichtet. 4440 ist entkommen. Ich muss das hier mit dem Driften noch mal ein bisschen üben. Manchmal verkacke ich es. Zielperson hat uns auf West Brooks Grundsätzlich antippen und dann ist gut. Verfolgung gescheitert. Hey, Kiddo. Wie lief's heute da draußen? Nicht schlecht. Tess arbeitet dran. Das ist schon mal was. Das ist gut. Hör mal, du weißt, dass Jasmine alles tun wird, um zu gewinnen, oder? Ja, der Gedanke kam mir schon. Geh sicher, dass der Wagen in Hochform ist. Erst klotzen, dann aufmotzen. Ja, wir sind noch nicht so weit. Genau, du weißt schon. Geld verdienen, dann den Wagen richtig auf Touren bringen. Oh, ich versteh's jetzt. Hab ich so noch nie gehört. Gut, oder? Vielleicht drucke ich T-Shirts damit. Wir sehen uns in der Werkstatt. Na klar doch, Rydell. Ihr hört KRS FM News Across the Lake, der beste Sender der Gegend. Gleich Genau so macht man's. mit Bürgermeisterin Stevenson. Ich möchte den Bürger. Also. Yes. Gut. Es wird Tag. Sehr schön. Jetzt muss ich noch mal schnell schauen. Hast du was über Jasmine und ihre Crew rausgefunden? Nicht wirklich. Aber danke, dass du mich als Champ bezeichnest. Ist mir nur so rausgerutscht. Anscheinend ist Jasmine mit einer Crew aus Cyril Heights unterwegs. Über die ist nicht viel bekannt. Aber sie haben Kohle. Wir Danke. sollten uns Hat wirklich kein Geld. Ja. Die High Kein Geld für nix. Keine Sorge. Kiddo hier wird vorbereitet sein. Egal, lassen wir mal so sein. Wir müssen zuerst noch ein bisschen Geld kommen. Das heisst, wir gehen gerade weiter. Schauen wir schnell, was wir hier haben. Da haben wir Startgeld 0. B. Das machen wir. Let's go. Tag, yay! Kommt das Pink ein bisschen schöner zum Einsatz. Das hört man doch gern. Ein großes Talent will heute einen Bezirk übernehmen. Ein großes Talent? Ein Fahrer? Ich schweige wie ein Grab. Aber glaub mir, du willst einen guten Eindruck machen. Das Einzige, was hier Eindruck macht, sind deine komischen Anrufe. Alles Teil des Plans. Also, was geht heute ab? Keine Cops, nur Racer. Keine Cops? Wie haben die das geschafft? Solche Fragen stelle ich lieber nicht. Ich weiß nur, dass keine Cops dabei sind. Und dass du Stil brauchst. Du weißt schon, das, was coole Leute haben. Ich habe Stil, Mann. Coole Leute. Wie du? Ganz genau. Also gebe ich dir einen Ratschlag. Motz deinen Wagen mal ein bisschen auf. Das soll eine richtige Show werden. Ich mag mein Auto. Zuerst muss ich ein bisschen Geld verdienen. Und dann können wir noch ein bisschen aufmotzen. Schau schnell, jetzt etwa den Chilton halt wieder, oder? Die üblichen Verdächtigen. Let's go. Wir machen es so wie immer. Wir nehmen die Wette an. Konkurrenzkampf, Kurvenlegende. Jetzt habe ich es, glaube ich, ein bisschen verkackt. Da schnell ein bisschen Nitro für am Anfang. Hey, darfst du das überhaupt? So aggressiv, das geht gar nicht, Mann! Gut, also der Start ist schon mal nicht schlecht. Wow. Das war knapp. Das war knapp. Shit. Oh, das ist okay. Es sind ein bisschen viele Kurven da für meinen Geschmack. Oh, shit. Nein, du überholst mich sicher nicht, hä? Du überholst mich jetzt sicher nicht. Ich frage mich gerade, ob ich weniger muss driften muss. Zweiter Platz aktuell. Wo ist denn der an? Aber hältst du das auch durch? What? Okay. Erster Platz. Let's go. Nein, du gehst mir aus dem Weg. Oh mein Gott. Sarge. Grüezi wohl, Sarge. Wie geht's dir? Gutes Neues übrigens, Sarge. Schön, bist du da. Ja, das ist mein persönliches Achievement, das ich dann bekommen habe. Das wird nicht on-screen angezeigt, wenn ich jede Strassenlaterne mitnehme. Die anderen zwei haben vorhin einen Unfall gehabt. Dann bist du von 3 auf den ersten gekommen. Ja, da sage ich nicht nein, oder? Da sage ich nicht nein. Das ist nice. Sehr gut. Sarge, ich habe gesehen, du hast gestreamt. Du hast gestreamt, Mann. Ich bin schnell im Lurk gewesen, tatsächlich. Genau, ich habe einen Lamborghini Aventador. Gehört ein Freund von mir. Der will wissen, was man da so rausholen kann. Ein echt schicker Wagen. Dein Freund hat guten Geschmack. Wo gehen wir überhaupt an? Ich muss mal schnell schauen. Alle Events Startgeld A. Ich glaube, da kann ich nicht mitmachen. Ja, ist gesperrt. Ist gesperrt. Jetzt da noch mehr. Ist halt schwierig. Ja? Den können wir machen. Den können wir nicht. Den können wir machen. Da noch mal schnell schauen. Aha, wobei, da hat es auch einen. Hm? Kontaktlos. Okay, wir gehen da auch überall einmal vorbei, wo wir können. Was ist das? Aha, Lieferauftrag. Mal schnell schauen, wo sind wir? Gehen wir schnell da rauf. Machen wir schnell den da. Let's do this. Erledigt. Wow. Falsche Richtung, ja, merci. Yo, Speedy. Ich hab Jasmines Crew mal durchleuchtet. Und, hast du was gefunden? Keine ganz großen Fische, aber auch keine ganz kleinen. Wir müssen wissen, woher das Geld für das Lakeshore Merci, Sarge. Oh shit, jetzt bin ich dran vorbeigefahren. Ich mich auf den Rest. Jetzt habe ich eine Strassenlaterne verpasst, Sarge. Shit. Jetzt schaffe ich das Achievement nicht. Jetzt habe ich schon wieder eine verpasst. Und schon wieder eine. Allgemein alles neben der Straße. Ist alles Achievement. Kübelzellen da. Am meisten Punkte gibt es, wenn ich frontal in einen reinfahre, im Fall. 2440 ist in Sichtweite. Ja, jetzt verliere ich dann gerade die Kontrolle da. Oh shit, ich hätte raus müssen. Habe es halb verpasst. Geil. Geil. Rasendes Fahrzeug gesichtet. Liebe Polizei, einfach ignorieren. Faro, grüezi wohl, merci für den Lurk-Support, danke. Wie geht's dir, Faro? Wer hat mich überhaupt gehört? So, da auch noch muss ich. Hallo? Wait a second. Ist schon am richtigen Ort. Gut, dann haben wir gerade mehr. Oh, holy shit. Müssen wir das hier fahren? Ich glaube, den müssen wir fahren, oder? Den müssen wir fahren. Lamborghini Aventador SVJ Roadster 19. Holy moly, okay. Belohnung. Beeil dich und verdiene mehr Geld. He? Und Kübel mitnehmen und Strassenlaternen mitnehmen. Das ist auch immer sehr wichtig. Holy shit, okay, das ist wahrscheinlich, das ist ein bisschen anderes Handling. Das ist tatsächlich ein bisschen anderes Handling. Da muss ich auch nicht immer driften. Oh mein Gott! Ich habe auf die Minimap geschaut, Mann. Oh mein Gott! Hui, das ist aber richtig nice, Mann. Kann ich den gerade behalten? Oh, bitte kein Gegenverkehr. Oh shit! Kontrolle verloren, ich habe den Checkpoint verpasst. Oh mein Gott. Hallo? Wir sind nochmal da. Okay. Ullenmann, grüezi! Wie geht's dir, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Muss mich schnell konzentrieren. Hecki, grüezi, schön, dass du da bist. Ich lese gerade Chat. Wie geht's euch? Auto abgeliefert. Ich habe tatsächlich Gold geholt. Okay, nehme ich. Let's go! Echt ein geiler Karren. Okay, der Aventador ist geliefert. Und das schneller, als ich es gewesen wäre. Ist schön, wieder Jobs zu haben, nachdem. Na, du weißt. Lass uns die Reifen heizen und nicht mit Feuer geizen. Hello, hello, wie geht's dir? Wer weiß, dass das Auto wirklich schnell ist, wenn es Rücklichtstreifen zieht. True. Und hör auf mit der Minimap und schau auch auf die Straße. Aber ich muss ja mal wissen, wo sie in etwa durchgeht. Weißt du, was ich meine? Ob ich nächstens irgendwie scharf links oder rechts muss, das muss ich irgendwie schon wissen. Sonst fahre ich ja irgendwie am Zeug vorbei. Päcki! Mir geht's auch gut, mir geht's auch gut, merci. 2 Sekunden, oha. So. Die Kunden kommen zurück. Jetzt darf ich den auch nicht behalten. Das ist doch das Mindeste. Wäre halt schön gewesen. Aber so funktioniert es halt nicht. Da haben wir gesagt, können wir nicht. Dann gehen wir mal zuerst. Schnell schauen. Wahrscheinlich zuerst hier ab und dann drüber. Dann machen wir nämlich das da. Ah, ich muss mich mal achten im Fall, Fleur. Ich muss mich wirklich mal achten in dem Fall. Solltest du auf ein T-Shirt Ist gut möglich. Und die kostenlos bei einem Ölwechsel vergeben? Bis später. Und ich sehe, glaube, sehe ich das einmal auch. Der nächste Checkpoint, so eingezeichnet als Pfeil. Hier ist Pip Fords Late Lake auf KRS FM, der heißeste Radiosender in Lakeshore. Ja, falsche Richtung, hä? KM und ihre neue Single Tots Eclectic. Heute ist der hoffnungsvolle Bürgermeisterkandidat Holden Parker der Dritte in der Sendung. Licht einschalten. Danke, Sam. Nein, danke. Nicht mit meinem Cholesterinspiegel. Alles klar. Fangen wir also mit der Nachricht an, dass Bürgermeisterin Stevenson städtische Aufträge an ihre engsten Vertrauten. Oh, ich hätte sollen raus, hä? Sie das? Nun, jemand sollte sich dagegen aussprechen. Gehen wir davor raus. Ja? Vielleicht jemand, der bei der kommenden Wahl gegen sie antritt? Genau. So jemanden solltest du in die Sendung holen, Sam. Dip! Dip! Ja, na gut. Ich habe hier irgendwo noch eine Schachtel mit Crackern. Zeit für ein paar Anrufe. Ja, das gibt auch Punkte. Wow! Was halt schon wieder gemacht? Was halt schon wieder gemacht? Wow, wir gehen da durch. Let's go. Ich glaube, da muss ich hin. Let's go. Bam. Ich achte mich nachher übrigens, Fleur, ob ich so links rechts Sachen eingeblendet habe. Deine Stimme ist schon ein bisschen geile Musik. Willst du nicht Werbesprecher werden? So für Schnitzel? I don't know. Hä? I don't know, ob das so meins ist. Aber für Schnitzel wäre es eben schon noch geil, oder? Oh, nice. Übrigens, hä, üblichen Verdächtigen. Und wir nehmen. Ja, wir können nur das wählen. Wir machen es so wie immer. Wir sagen den Waru, den schlagen wir. Wir könnten auch sagen, der Obi ist. Nein, ich nehme den Waru. Hä? So, let's go. Speedrennen. Oh shit. Das ist mehr oder weniger geradeaus, aber letztes Mal bin ich nicht so gut gewesen. Weil irgendwie alle Karren einfach schneller sind als meine. Okay, das ist einfach etwas, was ich auch noch nicht verstehe, wie ich da genau Gas gebe. Oh, ich hätte noch Nitro brauchen können. Ich mache immer ein bisschen zu grobes Burnout. Verliere recht viel. Wow, dude, jetzt. Oh, shit. Gehen Sie aus dem Weg hier! Jesus Christ. Gar kein Problem. Ich krieg noch meine Revanche. Okay. Oh, Kontrolle, Kontrolle. Ich habe euch einen Windschatten davor. Okay, aber ich sehe übrigens jetzt, Fleur, ich sehe, was du meinst. Ich habe es halt immer völlig ausgeblendet, aber das ist sehr gut. Oh, das war ein bisschen fest gewesen. Bin ich auf dem dritten Platz aktuell. Alle Einheiten, Streife ist vor Ort. Was macht der davon? Rennen ist noch nicht vorbei. Ich weiß noch nicht, ob ich mit dem dritten Platz zufrieden bin. Ja, das war's. He? Wollen wir das noch mal probieren, Chat? Was meint ihr? Nein. Niemals. Niemals. Steffi, grüezi, hello. Wie geht's dir, Steffi? Spielst du mit dem Joystick? Oder hast du ein Steuerrad? Da, hä? Mit dem da spiele ich. Controller. Hä? Dritter Platz? Nein. Shit. Aber ich habe das Gefühl, ich werde nur noch schlechter jetzt. Aber wir probieren es. Wir probieren es. Ich gebe am Anfang ein bisschen Nitro. Das wäre vielleicht nicht schlecht. Los geht's! So viel wie ich habe. Gehen Sie aus dem Weg. Ich flipp aus, wenn ich gegen dich verliere. Weil jetzt. Wow, es ist halt. Shit, ich hab's halt verkackt. Nein. Oh nein. Ja, wir gehen jetzt nicht auf. Wir gehen jetzt nicht auf. Noch nicht. Das ist übel. Lieber Chat, das schaffen wir noch. Das schaffen wir noch. Ah, shit. Windschatten, komm. Du warst gut, aber nicht gut genug. Die Sprüche immer. Die Sprüche, die sie immer rauslassen. Das ist unglaublich. Ah, ich habe das Gefühl, ich kann nochmal neu anfangen, oder? Gar nicht gut, gar nicht gut. Das Geld gehört mir. Wow, das ist okay. Ja, ich habe es versehen den Knopf gedrückt. Das ist gar nicht gut. Du wirst nicht lang vorn sein. Ich glaube, schon wieder auf dem dritten Platz. Das gehört nun mal dazu. Hey, der andere, oder? Habt ihr das gesehen? Das ist doch verboten. Jetzt, wow, jetzt setzt es mich sogar noch zurück. Ja, merci vielmals. Danke. Ja, da kann ich wirklich gerade aufhören. Nächstes Mal wettest du lieber nicht gegen mich. Glaube, jetzt ist es schon vorbei, oder? Da kann ich. Einen kann ich noch holen. Fünfter Platz. Ja. Wir machen es nochmal. Gerade ein bisschen platt, habe viel und intensiv geschafft, jetzt brauche ich mal Pause. Ja, aber das ist doch. Ja, das braucht man doch immer mal ein bisschen. Ja, okay. Ja, so wird es nicht. So wird es wirklich nicht. Oh. Merci für den Lurk, Ullen, danke. Nein. Wer ist da? Der Hergi? Hergi? Nein, überhaupt nicht. Das gebe ich aber auch zu. Racing Games sind überhaupt nicht meins. Aber das hat mich irgendwie eben schon gepackt. Das hat mich eben schon gepackt. Der Hergi ist es halt. Wie geht's der Hergi? Schön bist du da. Also, was haben wir für Fehler gemacht letztes Mal? Alles Mögliche. Alles Mögliche. Und einer hat uns noch aus dem Ding rausgerammt, oder? Das ist geil. Das wird krass. Wir machen das wieder wie vorher. Schnell ein bisschen Nitro am Anfang. Hey, nicht fair. Wow. Du hast es schon wieder verkackt. Ich glaub's nicht, ey. Ich glaub's nicht, oder? Das ist ein bisschen viel Verkehr für meinen Geschmack da. Kann man den Verkehr nicht ausschalten? Es ist noch nicht vorbei. He? Es ist noch nicht vorbei. Wir probieren jetzt das noch. Gut, wir haben ein paar geholt. Huhuhuhu. Holy moly. Ein bisschen Nitro rein. Okay, aber wir sind aktuell auf dem dritten Platz und wir sehen die anderen beiden vor uns. Du kannst tatsächlich fahren. Shit. Wow, Dude! Du dich doch auch entscheiden. Shit, Mann. Okay. Okay. Nee, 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 nee. Shit. Ja, das ist. Aber das nehme ich. Komm, der dritte Platz. Ich habe ihn schon mal gehabt, aber den nehme ich. Nee, nee, nee. Du gehst weg, du. Du gehst jetzt. I'm so sorry. Holy shit, das war da fies, oder? Das wenigstens das richtige Auto. That's what she says. Für die Driften längt's, wenn nur Horti kurz im Gas. Schon, ich habe es jetzt eben angefangen, habe ich es gemacht, das habe ich noch nicht so ganz draussen. Ich weiss nie, wann muss ich das Knöpfchen drücken, wann muss ich vom Gas, aber der Drift dann eben wirklich auch schon, wenn du vom Gas gehst. Muss ich auch noch ein bisschen herausfinden. Aber das nehme ich. Ich habe den Waru geschlagen, das heisst, easy. Ein bisschen Geld und so. Kurz weg und dann wieder aufs Gas. Ich probiere das mal, Hergi. Ich probiere das. Let's go. Haben wir noch ein Event? Jetzt müssen wir zuerst die Polizei ankommen. Let's go. Bye bye. Bye bye. Vielleicht müssen wir noch schnell schauen, wo wir hin müssen. He? Wir sind aktuell da, das haben wir gemacht. Das haben wir. Da haben wir noch einen. Da haben wir noch. Drift-Event. Uhu, okay. Ja, ich has jetzt. Ich weiß, was du meinst. Ich gerade schnell gespürt. Wir sind bereit, uns auszuklinken, Zentrale. Ja, die Polizei braucht auch schnellere Autos, oder? Das ist ganz einfach. Hat uns bei Edgewater abgeschüttelt. Okay, ja, dann macht er den da. Das ist aber nicht schlecht. Das ist nicht schlecht. Hergi, das hilft. Muss drüber. Das hilft. Oder verliere ich ein bisschen weniger. Also ich bin auch schneller unterwegs insgesamt, wenn ich es so mache. Jetzt da muss ich wahrscheinlich schnell einen richtigen Drift hinlegen. Ja? Okay. Ja, okay. Die nehmen wir noch schnell mit. Es gibt viele Punkte. Ist hier eine Straße? Ah, tatsächlich. Auch nice, oder? Was ich übrigens auch lustig finde, ich kann ja die Leute nie überfahren. Das heisst, sie kommen amigs mega schnell weg, oder? Ist mir mal aufgefallen. Aber ist auch gut so, ist nicht GTA. Oh nein, da muss ich rein. Habe ich halt noch einen Speedrun gesehen, oder? Let's go. 2000. Startgeld, das ich habe. Let's go. Sie erwarten mich auf der zweiten Position. Oh shit, soll ich jetzt sagen, nein, ich schaff's auf den ersten. Ah, die Bullen in diesem Game sind ein Witz. Bei Hot Pursuit 2 kommst du wenigstens noch ins Schwitzen. Gut, das stimmt. Ich finde es auch, dass sie recht easy los wärst. Du musst echt nicht viel machen, du musst echt geradeaus fahren. Ich wage es jetzt tatsächlich. Ich wage es jetzt zu sagen, Obi, dich schlage ich. Das heisst ja nicht, dass ich auf dem ersten Platz muss sein. Ich muss echt Obi schlagen. Aber ich werde auch auf dem ersten Platz sein, natürlich. Zuschlagende Punkte. Oh, okay, das habe ich noch nie gemacht. Ich habe das noch nie gemacht, Chat. Was muss ich da machen? Also ich muss echt driften, das habe ich schon verstanden, aber ich muss ja schon irgendwie eine Strecke fahren, oder? Oder muss ich da jetzt einfach... Muss ich da jetzt echt driften? Nein, nein. Okay, nein, es ist schon so, wie ich da vermutet habe. Scheiße, es ist halt nicht meins. Hey. Und wie mache ich jetzt da genau Punkt? Während dem Driften gibt es Punkt. Okay, I see, aber oh shit. Ja, das ist doof. Das ist doof. Kann ich das ein paar Mal üben? Ja, das ist ganz doof, wenn ich das mache. Okay, ich muss vielleicht noch durch den Checkpoint durchfahren. Hm? Ja, das ist jetzt nicht so da mit dem Gas schnell vom Gas gehen, gell, Hergi? Das ist da ein bisschen anders. Ah nein, das ist gar nichts. Das ist gar nichts. Ich mache ja kaum Punkte. Ich glaube, ich muss nochmal von vorne anfangen. Wie kann ich den Drift länger durchziehen? Okay, jetzt habe ich es draussen. Okay, wir probieren das nachher nochmal. He? Da Geschwindigkeit holen, dann den Drift machen. Okay, nicht so. Shit. Wenn ich das jetzt von Anfang her würde so durchziehen. Damit nicht so. Und ich kann da natürlich amigs noch ausgeben zwischen. Ne? Ich finde immer wieder etwas Neues raus. Okay, das habe ich nicht im Griff. Du brauchst in diesem Game nie die Bremse. Du musst halt recht vorher einleiten zum Driften, wie beim Mario Kart. Flöro, ich weiss es in der Theorie. Du musst einfach ein bisschen mit dem Gas und lenken. Ja, das habe ich jetzt dann herausgefunden. Okay. Oh shit, nein, jetzt habe ich es halt genommen, oder? Nein, das gibt's nicht. Ich wollte weitermachen. Okay, sorry. Doof. Kann ich es jetzt nicht einmal machen? RIP. Ja, was habe ich jetzt? Jetzt habe ich gar nichts bekommen, oder? Jetzt habe ich gar nichts bekommen. Shit, also wir gehen zurück. Wir gehen. Massi, grüezi, hi, wie geht's dir, Massi? Alles gut? Das ist echt geil, oder? Der hure Staubsauger. Bist du zufrieden? Ich muss schnell den Chat lesen. Ich kann nicht fahren und Chat lesen. Ich gehe mit dem Auto in Real Life driften auf die Rennstrecke, aber in Games ist das was ganz anderes. Ich kenne auch jemanden, der das macht. Das ist sicher noch geil, oder? Sicher noch geil. Also in Real Life könnte ich es wahrscheinlich überhaupt nicht. Das würde etwa genau so aussehen. Wir müssen nicht hier hin. He? Deine Frau ist zufrieden? Okay, das ist doch das Wichtigste, Masse. Das ist das Wichtigste. Rücksichtsloser Fahrer im Blick. Wo bleibt die Verstärkung? Zielfährt ein vor. Alle Einheiten. Das Objekt wurde soeben bei Jefferson Hills gesichtet. Jetzt lasst mich in Ruhe, Mann. Lasst mich in Ruhe. Okay. Gut, ja, sehr schön, sehr schön. Sichtkontakt wiederhergestellt, Zentrale. Oh, shit. Zielperson hat uns erledigt. Verdammt. Okay. Jetzt brauche ich hier im Hergi seinen Dreck ein bisschen häufiger. Muss mich aber immer noch daran gewöhnen. Mal schon probieren, okay, das war ein bisschen falscher Moment gewesen. Ja, falsche Richtung, I know, Mann! Zielperson hat uns auf Southland Drive. Oh shit. Finden wir diesen Park, damit ich nach Hause zu meiner Frau und meinen Kindern kann. 2440 ist mir entwischt. Ui! Autsch! So, sind wir da? Sehr gut. Das ist nicht da. Komme ich da durch? Hallo? Giveaway Massi. Sehr gut. Der Troy voll scharf. Jetzt hast du eine neue Cap. Wieso bin ich so scharf? Nein, tatsächlich nicht. Ich habe keine neue Cam. Alles beim Alten. Ich weiß nicht, wieso ich heute so scharf aussehe. Tochter und Frau haben es cool gefunden. Nice, nice, nice. Mit Roy immer noch, Hergi. Immer noch. Aber ich finde das mega nice. Und alle müssen ihn anschauen, oder, wenn sie auf dem WC hocken. Ich hoffe, er hilft. Ah, er hilft dir auf dem WC. Also ich hoffe es auch, dass es irgendwie ein etwas bringt, oder? Okay, also das ist so richtig Feintuning, Hergi. Also, so ein Nerd bin ich eben nicht. Aber ich spiele ja sonst nie Racing Games. Aber ich kann mir schon noch vorstellen. He? Sensitivität erhöhen. Beim Kotzen. Ich stelle mir es gerade vor. Und dann schau ich schnell so rüber. Und dann wow. Wow. Du musst es immer noch kaufen. Hör mal, ich weiß immer noch nicht, wie Speedy das Auto zurückbekommen soll. Jess sagt anscheinend nie Nein zu einer Herausforderung. Sie ist wohl ziemlich stur. Deswegen kommen wir so gut miteinander klar. Also, kamen. Wir müssen einfach den perfekten Moment abpassen. Ihren Ruf aufs Spiel setzen. Na gut, aber was auch immer passiert, haltet die Werkstatt auf jeden Fall da raus. Ich definiere diesen Plan gern als lose. So wie in. Wer ist lose? Ah, du kapierst schnell. Okay, aber das nehmen wir, oder? Für 7000, das nehmen wir. Ja, wobei, da können wir uns nicht mehr die Races einkaufen. Wobei, wenn wir eins machen, dann wahrscheinlich schon. Oh, das nehmen wir jetzt. Stufe freigeschaltet. Aha, also was mache ich jetzt genau? What are we doing? Ah, ich kann das gar nicht. He? Ah, ich muss die Garage verbessern. Ja gut, dann machen wir das jetzt mit dem Geld, oder? Oder erst nachher? Wir machen es erst nachher. Es bringt uns ja nichts im nächsten Rennen, wenn wir jetzt die Garage auch verbessert haben. Ich muss schnell auf die Uhr schauen. Okay, wir haben noch ein bisschen Zeit. Wir haben noch ein bisschen Zeit. 140 Stunden haben wir. Das ist nicht die Zeit, die wir noch haben. Das ist die Zeit, die der Massi schon mitgeschaut hat. Holy shit. Ich habe leider keine Zeit aktuell und muss zuerst noch God of War Game eventuell heute Abend. Massi, heute Abend geht es weiter. Ich weiß nicht, ob ich schauen kann. Ich weiß noch nicht, ob ich schauen kann. Schwierig. Schau das zuerst alle Teile. Also du meinst vor dem Upgrade von der Garage? Ich schaue noch mal schnell. Teile. Das habe ich schon drin. Auf Pro kann ich nicht gehen aktuell. Das habe ich drin. Das habe ich drin. Okay, dann würdest du sagen, wir machen hier zuerst das. He? Dann hauen wir da, was bringt uns da? Ein bisschen mehr PS. Ja, okay, ich schaue noch schnell im Vergleich. Uiuiui, okay. Das ist einfach fast noch ein bisschen besser. Ich glaube, wir nehmen das. Ah, da gibt es ja verschiedene. Oh, holy shit, da gibt es verschiedene. Das hier sieht am besten aus. Mal schnell schauen, was haben wir da? Das ist uns zu teuer. Dann nehmen wir das da. Ja, ich glaube, ich nehm den Turbo. Er bringt mir ein bisschen mehr. Und nachher mache ich noch. Nachher, nach dem nächsten Rennen, mache ich noch den Auspuff. Das ist gut. Nachher müsste ich. Gut, dann könnte ich noch da Zeug machen. He? Würdest du da auch schon kaufen oder zuerst das Garagenupgrade machen? Gut, das müssen wir uns eh nachher dann anschauen. Jetzt habe ich eh keine Kohle mehr. Und grüezi Ilgrin, hello. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Also, wir machen nächste Rennen. Schnell schauen, wo wir sind. Belohnung. Kein Startgeld. Das machen wir. Was müssen wir machen? Trifft den Springer Ramme. Oh, what? Okay, klingt interessant. Machen wir. Kann mich nicht beklagen, Ilgrin. Alles gut, alles gut. Gemütlich, ja. Gemütlich da ein bisschen rumrasen. Oh, bekommen wir wieder, Hände voll. Mit bekommen was? Wir wieder einen Auftrag. Besser. Echt? Wusste gar nicht, dass du beim Zirkus bist. Ich fahre. Oh, klar. Dann merk dir einfach alles ganz genau, was ich jetzt sage, okay? Events mit hohem Einsatz sind teuer. Das Preisgeld ist hoch, das Risiko aber auch. Bei Duellen fährst du gegen eine andere Person und zeigst der, wie der Hase läuft. Beim Marathon ist ganz Lakeshore dein Spielplatz. Dann gibt es noch die Rennen. Sieger kriegt alles. Okay, jetzt habe ich schnell etwas anderes probiert. Das geht nicht. Also da muss ich schon auf die Handbremse ziehen. Kurz geht da gesagt, gar nichts. viele Events, viel Geld zu verdienen. Also mach schon. Und ein kleiner Tipp aus meinen 3 Jahren Clown College: Mach sie scharf auf mehr. Du warst auf dem Clown College? Was meinst du, wie ich 20 Leute in ein Auto kriege? An alle Einheiten. Oh wow. Zielperson ist jetzt bei University Central. Ich muss da schnell die Polizei loswerden. He? Ich weiß nicht, wie lange wir noch durchhalten können. Sind ihr immer noch hinter mir? Bye. Okay, so viel Nitro habe ich auch nicht. Ja. Verstärkung ist gleich bei euch. Zentrale, die hauen ab. Subjekt hat sich bei University Central in Luft aufgelöst. Ich will da schnell rüber, dude. Gehen Sie aus dem Weg hier. Oh nein, aber sehen sie mich jetzt, wenn ich da mache. Okay. Afro Wolfi, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Aber jetzt habe ich das auch endlich mit dem Nitro begriffen. Wenn das dort so aufleuchtet, muss ich es einfach brauchen. Ich habe nämlich auch lange nicht gecheckt. Ups. Mal beobachtet, man. Geht weg. Geht weg. Ich will da jetzt Rennen fahren. Ich will jetzt hier Rennen fahren. Nicht abbiegen. Okay, gut, du gehst genau dort hin, wo ich auch hin muss. Danke, gut. Sehr schön. Afro, das freut mich doch. So, ich sollte noch weiter. Wünsche euch allen noch viel Spass. Wünsche ich dir auch. Ilgrin, schön bist du da gewesen. Mir gefällt der Franz. Sehr Barbie-Nostalgie, ja, gell? Ja, wer war auch das gewesen? Der Flöru hat da entschieden, dass der Franz so aussieht. Ja, noch mal schnell schauen. He? Chilton. Chilton ist my best friend. He? Gut, machen wir. Erwartete Position Platz 1. Ja, hallo, ja, dann haben wir da gerade. Oh shit, endlich hätte ich Del Rey können herausfordern. Aber ist jetzt halt so. DMCA-Musik. Old, new fashion. It's all about the love for passion. Ich muss da halt schnell muten. So, Troy, nach zwei Meetings habe ich jetzt auch schnell Zeit, reinzuschauen. Jetzt schaust du mir gerade zu, wenn ich es wahrscheinlich verkacke. Ich habe immer noch Fun. Ich bin nicht überall wirklich gut. Also, ich sage noch, ich habe auch schon den ersten Platz geholt. Und jetzt mache ich da etwas Neues, wo ich noch nicht so genau weiss, was es soll sein. Ich muss da rammen und springen und, keine Ahnung, driften. Du bist als Nächstes dran. Zuschlagende Punkte. Ja, wir probieren einfach einmal. I don't know. Tutorial und so, oder? Check it out, listen up. Next up is the test to see who's the best. Let's see who got the whole city on lock. Rev up, gear up, burn out. Let's go! Okay, also muss ich einfach Rennen fahren, hä? Ah nein, da muss ich natürlich noch ein bisschen so Zeug machen, wahrscheinlich. I don't know, das gibt wahrscheinlich alles Punkte, hä? Ja, shit, okay. Und Zeug rammen gibt wahrscheinlich auch Punkte. Und das gibt. Oh mein Gott, da gibt wahrscheinlich keinen Punkt, wenn ich da mache. Ah, shit. Kein Nitro mehr. Oh. Ja, shit. Okay, das ist so die Kombination von Sachen, die ich einfach gar nicht kann. Okay. Ich bin auf dem letzten Platz, oder? Aktuell. Können wir nochmal von vorne an? Vielleicht müsste ich die hier noch mitnehmen, das geht auch Punkte. Oh, Jesus Christ. Das mitnehmen. Ja, shit, das war gar nichts. Okay, also das, Nico, du erlebst jetzt da gerade mit, wenn ich das gar nicht im Griff habe. Das ist gar nicht mein Modus da. Nicht einfach all der Scheiß mit. Ja, da müsste ich halt mehr driften, Mann. So gedriftet, da kann ich einfach. Gut, jetzt hat es funktioniert. Oh shit! Aber in die Pfosten sollte ich ja vielleicht nicht reinfahren, oder? Ich bin auf dem zweiten Platz. What? Ohne Scheiß. Not bad though. Don't get discouraged. You got this. You got this. Just remember, it's your time to shine. Also du musst einfach jetzt alles umfahren. Ja, ich kann es probieren. Komplette Überforderung. Listen up. Ja, aber ich habe den zweiten Platz geschafft, oder? Ach, ich weiß nicht, ob ich da nochmal machen will. Chat, soll ich es nochmal machen oder machen wir etwas anderes? Flöru meint, machen wir nochmal? Nochmal? Also gut. Also gut. Let's try this again. Okay, neu starten. Check it out, listen up. Next up, Genau, Afro Wolfi. Oh shit, here we go again. Das ist auch mein Gedanke. Here we go again. Ich weiß nicht, ob ich es besser hinbringe, to be honest. Aber hey, wir probieren es, wir probieren es. Wir geben jetzt so zuerst mal ein bisschen Boost. Ja, dann fliegen wir ein bisschen. Versuchen wir da, ja, okay. Besser können sein, hä? Ja, sollte es vielleicht noch treffen. Checkpoint muss ich natürlich. Dann kommt es darauf an, wie schnell dass ich die Runde fahre. Da bin ich mir jetzt ehrlich gesagt nicht sicher. Kann ich mir da alle Zeit von der Welt nehmen? Oh shit, die müsste ich vielleicht mitnehmen. He? Oh nein, ich glaub's nicht. Nicht meins, nicht meins. Gehen wir schnell unten durch. Ich verwünsche halt das Zeug nie. Wir gehen hier schnell unten durch. Oh, nimm mit, Mann. Schnell runter durch. Dann müsste ich fliegen über den drüber rein, das ist natürlich auch scheiße. Aber ich glaube, ich habe schon mehr mitgenommen als in der letzten Runde, oder? Nein, Mann, ich nehme einfach nichts mit, Mann. Ich fahre allem vorbei, das gibt's nicht. Ah. Ich bin aber auf dem ersten Platz. What the hell? Holy! Okay! Es hat sich verdammt schlecht angefühlt, aber hey, erster Platz, nice. See, I was rooting for you too, man. You made me proud. Yeah. Let's go. Let's go. Nochmal. Nein, das nehmen wir natürlich. Das nehmen wir natürlich. Haha. Gut. 2,5. 2,5. Jetzt muss ich aber schnell schauen, was haben wir noch? Was haben wir für Zeit? 53. Ja, das ist locked. Ja. Das könnten wir machen. Ja, das könnten wir machen. Mhm. Scharfe Kurven. Ja, das machen wir. Scharfe Kurven, ja, ist immer geil. Aus dem Weg. Ich habe gehört, du hilfst den Leuten. Soll vorkommen. Kannst du zu mir kommen? Aber klar. Nein, Mann, jetzt nicht. Okay, dann nicht. Bin gleich da. Wo muss ich hin? Was ist das da? Weeb in Not. Okay. Hey, Speedy. Hey, Tess. Wie wär's mit noch einem Event? Du weißt schon, um mehr Geld zu verdienen. Du willst mich echt komplett ausquetschen, oder? So läuft das hier. Hohes Risiko, hohes Preisgeld. Den Mutigen gehört die Welt, Speedy. So. Haben wir jetzt mehrere Missionen? Ich muss mal schnell schauen, wo muss ich hin? Let's go, da noch einmal. So, ready. Ja, darum habe ich schnell gedacht. Wir haben hier einen Weeb in Not. Also, ob er Weeb heisst. Ich nehme an, das ist sein Name. Vermeide die Cops, bring den Racer zum Versteck. Okay, vermeide die Cops. Hey, Boost. Du brauchst also einen Boost? Ui. Jetzt gang doch aus dem Weg. Ich fahre da, Mann. Ich fahre da. Okay, ich muss den Cops aus dem Weg gehen. Hm? Ich lieber. Ja, ich auch. Alles klar? Ja. Also, du kommst mir schüchtern vor. Passt irgendwie nicht zu Straßenrennen, oder? Tut das nicht? Nein. Ein Weeb auf der Flucht. Bei den meisten dafür, dass sie nicht mehr die Klappe halten können. Okay. Und? Warum fährst du Rennen? Ich hab da als Kind diesen Anime gesehen. Okay, also ein Cartoon? Cartoon? Er ist halt... Okay. Oh shit, Polizei. Oh, tut mir leid. Worum ging es da? Wow, jetzt habe ich mega Glück gehabt. Die in den Bergen Straßenrennen fahren bis... Bam! Der eine den anderen hintergeht. Ihren Streit bringen sie dann auf die Straße. Wow! Soll ich mir vielleicht ansehen, damit ich weiß, wie es ausgeht. Mach das! Genau. Sowas habe ich vorher noch nie gesehen. Die Farben, der Stil, unglaublich. Scheinst nicht Oh, begeistert was passiert, wenn mich Polizei sieht? Dürfen sie mich sehen oder dürfen sie mich nicht sehen? Hast du nie ein Anime gesehen? Als Kind durfte ich kaum Fernsehen. So eine Schande. Ich kann dir ein paar Tipps geben, wenn du Interesse hast. Ja. Ich hoffe, du bist bereit, sie loszuwerden. Ah, schon, komm. Ist eigentlich scheissegal, ich muss auch kommen. An alle, wir wurden gerammt! Jetzt chillt mal! Das ist nicht gut! Es gehört dazu, Weeb. Es gehört dazu. Alle Einheiten. Shit, wo komme ich da rüber? Southland Drive. Ich dachte, ich wäre dicht dran. Wäre das also Ich bin sogar auf dem richtigen Weg. Klar, warum nicht? Okay. Schnell das Auto kaputt. Oh, sie kommen halt. Oh shit. Sie kommen halt, oder? Und weiter geht's. Und weiter geht's. Okay, sorry. Das wird wohl nichts mehr. Kleben die mir immer noch am Arsch? Holy shit, okay, nicht schlecht. Ich hatte das halt fast gehabt vorher, ne? Das nervt mich jetzt ein bisschen. Schlechte Neuigkeiten. Ziel ist weg. Was wollte ich gerade sagen? Schaffen wir es. Nein, wir schaffen es halt nicht. Zentrale hier Streife. Wir verfolgen die Zielperson. Come on. Verliere ich diesen Punk andauernd? Verdammt! Es ist toll. Weil du schlecht bist. Mir hat's Ich bin geholfen. besser. Oh shit, ich bin besser und fahre ein Auto. Positiven Einfluss auf dich. Das stimmt. Deine Weeb-Level ist einfach zu tief. Ja, also, meine ist eben auch viel zu tief. Dass 60% aller Animationsfilme Animes sind? Jetzt erzählt er wieder, oder? Gut, wir gehen jetzt hier rein, das ist mir egal. Okay, können wir nicht. Ja, aber sutet, Mann! Du weißt, es ist leider family-friendly da, ich kann es jetzt nicht sagen. Aber sutet, hä? Du weißt, was ich jetzt würde sagen. Sutet, du Lümmel, du! Wie geht's dir? Wie geht's dir? Danke für die Fahrt. Du hast mir echt den Arsch gerettet. Kein Problem. Hey. Ich Du lass dir Baby ein paar Driver. zukommen, okay? Ach, musst du wirklich nicht. Ist übrigens ist ein geiler Film. Ist ein geiler Film. Nein, nein, ist echt kein Ding. Ich schicke dir ein paar Tipps. Die wirst du lieben. Okay. Cops sind noch easy mühsam in diesem Game. FYI, kann halt nicht viel schreiben wegen auf dem, ah, du bist auf dem Laufband. Wegen Fett. Hey, dann viel Spass sutet. Ja, ich finde es eben, bis jetzt ist es amigs recht easy. Jetzt habe ich es halt ein bisschen verkackt, weil ich wollte direkt zum Ziel und dann haben sie mich halt wieder gesehen. Wir haben es vorhin schon davon gehabt. Ich glaube, in den früheren Games, also Hot Pursuit, ist es schwieriger gewesen, oder? Ist es schwieriger gewesen? Gut, also das haben wir. Ich muss schnell auf die Uhr schauen. Längst es noch für eins Rennen, Chat? Ist das da? Nein. Wir müssen da rauf. Wir machen jetzt das noch. Wir machen jetzt das noch. First try, ja. Erster Platz und so. Polizei wieder überall sind. Zum Weg. Wir müssen bremsen für die Polizei. Jetzt kommt da schon wieder einer, Mann. Fahr einfach geradeaus. Fahr einfach geradeaus, okay? Einfach geradeaus. Gut. Da muss ich aber einfach auch durch. Dann lese ich schnell den Chat. Sie kommen eben immer dann, wenn du kurz vor einem Auto oder Hideout bist. Ja gut, das ist true. Das ist wirklich nervig. You bleep. You son of a Lümmel. Jetzt fahren wir ganz brav dem Polizist nachher. He? Oh shit, ich müsste nicht über. Da wollte ich dem noch ein bisschen nachfahren. Let's go. Also, ersten Platz haben wir gesagt. He? Belohnung 7000. Sie erwarten mich auf der zweiten Position. Da sage ich easy peasy, mache ich ersten, oder? Oh. First try, oder? Also, let's go, Chat. Kann ich da schnell pausieren? Es hat im Fall auch Coasted Cops, wo erst mega spät war. Schaffe ich locker. Also, man sieht sie nicht auf der Minimap. Das habe ich bis jetzt noch nie erlebt, tatsächlich. Ich freue mich schon drauf. Also, let's go, let's go. Der Start ist schon mal gut gewesen. Der Start ist schon mal gut gewesen. So leicht kommst du nicht an mein Geld. Zum Weg. Shit. Okay. So kann man es auch machen. Da muss man nicht lenken, lieber Chat. Ah, das ist die Strecke. Der erste Platz ist einfach der geilste. Du bist doch bekloppt. Bye. Sorry. Das war nicht meine Absicht gewesen. Wie wär's, wenn du mal hinten fährst? Wow, Dude. Geht's noch? Aber der vor mir, der ist heftig, oder? Der erste Platz gehört bei... Hey, nein, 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 nein. Du wirst nicht lang vorn sein. Du hast was drauf, das muss ich dir lassen. Hab ich dich irgendwie beleidigt? Bye, bye. Weg mit dir. Tschüss. Ich weiss, ich fahre mega unfair. Ich gehe nicht runter durch, ich habe schlechte Erfahrungen gemacht mit dem. Aber der erste Platz, der ist schwierig. Ich glaube nicht, dass ich den schaffe. Das LPD hat echt was gegen dieses Rennen. Wow, Dude! Die Frage ist, wer ist auf dem ersten Platz? Sie natürlich. Genau, natürlich sie. Shit. Ich sehe im Troy seine Strategie, ich kann die niemand überholen, wenn niemand mehr rum ist. Ich habe das schon tatsächlich am liebsten, wenn ich allen davon komme, schon am Anfang. Und dann hast du auch freie Bahn. Es ist immer mühsam, wenn alle irgendwie im Weg sind und dann crashst du noch ineinander rein. Aber jetzt hier die Justicia, holy shit, das war unmöglich gewesen. Ich habe die gar nicht mehr gesehen. Die hat auch die gleiche Strategie gehabt wie ich. Eigentlich so weit vorne, he? Dass niemand mehr rum ist. Ich muss es halt, nein, ich habe halt leider die Wette verloren, aber ich muss Feierabend machen, Chat. Ah, das stimmt. Das stimmt. Das ist auch wichtig. Das ist auch wichtig. Ich habe es jetzt in diesem Rennen tatsächlich ein paar Mal gemacht. So, aber das nehmen wir. Wir gehen noch schnell zurück in die Garage mit Stufe 3,5. Hohes Risiko. Interceptor aktiv. Aus Strassensperre. Gehe Offroad. Ausschalten. Versuche nicht zu überholen. Also wir gehen Offroad. Was ist was ausschalten? Also kann ich den Karren... Kann ich den abstellen? Ich weiß es gar nicht. Also wir gehen Offroad. Wir gehen Offroad. Bei der nächsten Gelegenheit. I don't know. Streife schließt sich der Jagdlandzentrale. Oh shit, das hat mich halt genau gesehen, wenn ich da Offroad gehe. Wow, liebe Leute! Zentrale! Zentrale, ich nehme ebenfalls die Verfolgung auf. Ich rannte ich jetzt nochmal. Es ist jetzt wahrscheinlich nicht die Idee, dass wir da alle ein bisschen rumdriften auf dem Feld. He? Okay, krass. Alle Einheiten. Subjekt flieht Richtung Underwood Gardens. Wo komme ich da zurück auf die Straße? Ah, shit. Okay, aber jetzt ist es noch relativ mühsam. He? Hey, liebe Leute. So, jetzt muss ich zuerst mal ein bisschen Abstand gönnen. Was ich halt einfach nicht schaffe. Straßensperre wird eingesetzt. Ja, und das nützt nur etwas, wenn ich auf der Straße bin. He? Für uns ist's vorbei. Wurden erledigt. Mist, ich dachte, wir haben sie. Okay. Verdammt, Zielperson in Underwood Gardens verloren. Das war's. Let's go. Den Punk. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue. Troy, ich merke erst jetzt, dass du das Game auf Deutsch eingestellt hast. Da habe ich eine Frage dazu. Are you effing kidding me? Sautet, schau jetzt. Wenn jetzt das mein Channel wäre, wäre das Spiel auf Englisch eingestellt. Aber ich mache es da, weil ich habe mal gemerkt, dass die Leute doch amigs lieber auch ein bisschen Deutsch haben. Ja. Und sonst müsst ihr mir sagen, also Chat, ich passe mich gerne an, wenn ihr jetzt alles Gefühl habt, hey, nein, das muss Englisch sein. Ja, dann sagt es. Ich kann das auch auf Englisch umstellen. So, also wir schauen noch mal schnell, wo ist die Garage? Oh, wir sind hier umgeben von Polizei, Strassensperre. He? Und wir müssen... Ihr seht mich nicht, oder? Ah, ich bin noch nicht... Okay, ich wollte sagen, ich bin gar noch nicht gekommen, ich musste noch warten. So, Mucku, grüezi! Wie geht's dir? Bist du heute mehr gefahren als letztes Mal? Oder? Ich bin, glaube ich, mehr gefahren. Hä? Ich habe zwar, ich muss zugeben, ich glaube, eine halbe Stunde habe ich schon rumgebastelt da am Auto. Und nachher habe ich angefangen zu fahren bis jetzt. Ich habe sonst nicht mehr angefangen rumzustylen. Ich habe eigentlich schnell ein bisschen tuned, tatsächlich, damit wir mehr Leistung haben. Aber ich würde jetzt mal behaupten, das ist auch Gameplay. Ja? Schick mal. Die Polizei nervt. Geht bitte aus dem Weg. Merci. Ja, die Schweizer Flagge ist auf der Sissi drauf, gell? Und die Sissi haben wir leider... Oh, die Polizei kommt, ich muss schnell Gas geben. Come on, Gas, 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 Gas. Wo sind wir eigentlich? Wo muss ich durch? Bin ich da runter? $250 erhalten. Was ich auch wollte sagen, die Flagge ist halt auf der Sissi drauf und die ist uns geklaut worden. Der Dodge Charger ist uns geklaut worden. So, wir gehen hier schnell aufs Feld raus. Park hinein. Oh, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas. Let's go, wir haben es geschafft. Jetzt kommt da sicher noch so eine Ghost-Cup, oder, wo der Sultan erwähnt hat. Nein, ist gut. Let's go! Geht gut und sauber. Hey, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut zum Mucku. Habe gemeint, sagt dein Markenzeichen. Ja. Wir brauchen die Sissi wieder. Wir müssen die wieder... Ich weiss nicht, wie das funktioniert in der Story. Ich nehme an, da müssen wir irgendwann in einem Rennen zurückgehen. Könnte ich mir jetzt noch vorstellen. Falls Opera da. Die Sissi entführt und der Franz muss sie retten. Es ist schon true. Es ist schon true. So, jetzt schaue ich noch schnell. Wir haben schon Viertel ab. Mein Gegner möchte Sie glauben lassen, dass Fortschritt nur durch den Blick in die Zukunft entsteht. Spiel? Ich habe in den letzten 4 Jahren bewiesen, dass was will mir Spiel jetzt da genau sagen? Die Vergangenheit zurückblicken und die Zukunft im Auge behalten. Spiel, das ist ein bisschen frech. Also das ist ein bisschen frech. Zukunft, so wie die Vergangenheit einmal so schlecht bin ich jetzt also schon nicht, oder? Sie für Bürgermeisterin Morgan Stevenson. Die Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft von Lakeshore. Das kommt ja gar nicht schräg rüber. Schauen wir noch schnell einisch. Das machen wir heute noch schnell. Wenn du echt glaubst, dass das Jeans das beste Restaurant Was können wir noch tunen? Glaub mir, das ist es wirklich. Im Gut, Norden das gibt's können wir da uns nicht diesen kleinen leisten. Laden. Alfredo's war mal da, ist aber nicht so gut. Im Ernst jetzt? Absolut. Dann weiß ich jetzt, was ich heute Abend Das esse. holen wir uns. Klingt gut. Geht auf mich. Gut. Ich verrate dir noch einen kleinen Tricky Trick. Vielleicht kennst du ihn auch schon. Wenn du von den Cops abhaust, kannst du amigs unter der Brücke oder im Wald hinter einen Baum und dann musst du. Wie schalte ich den Motor aus? Das habe ich nicht gewusst. Und ich habe es jetzt auch nie gebraucht. Aber okay, guter Tipp. Unter der Brücke oder hinter dem Baum. He? So, wie es im echten Leben auch funktioniert. Wir haben jetzt da, glaube ich, alles. Wir könnten da noch etwas reinhauen. Okay, das ist natürlich je nachdem, wo wir fahren. He? Aktuell haben wir das ausbalanciert. Gut, Offroad. Ist halt schwierig. He? Brauchen wir Bodenhaftung, wenn wir Offroad gehen driften? Ja, wahrscheinlich auch nicht, oder? Darum, ich würde jetzt mal sagen, wir montieren jetzt das mal dran. Wir merken es dann nächstes Mal. Hey, Speedy. Das Auto sieht gut aus für die Quali. Rest ist Aber zu wenn du teuer. ganz vorn mithalten willst, muss es herausragend sein. Okay, das ist auch noch interesting, was es da noch gibt. Aufprallschutz. Sieht man das optisch? Nicht wirklich. Okay, das muss ich mir nächstes Mal auch genauer anschauen. Aber da brauche ich Pro-Stufen, so wie es aussieht. Das heisst, wir müssen die Garage dann nächstes Mal wahrscheinlich noch upgraden. Das schaue ich jetzt noch schnell nach. Wenn ich es dann schaffe. Motor aus, halten! Ich muss schnell schauen, ob ich da noch irgendetwas noch nicht gesehen habe. Das ist, glaube ich, klar. Hupe habe ich noch nie gebraucht, oder? Ich habe auch die Hupe noch nie gebraucht. Kann ich hier in der Garage hupen? Geht nicht. Ja, aber nächstes Mal schauen wir weiter. Chat, was meint ihr? Also nächste Woche gibt es nicht Need for Speed. He? Das seht ihr dann noch, was es gibt. Aber was meint ihr? Wollt ihr mehr von Need for Speed Unbound sehen? Habt ihr das Gefühl, nein, mal etwas anderes wäre cool? Habt ihr vielleicht noch irgendwie gerade einen Game-Vorschlag oder irgendetwas, was ihr gerne wollt sehen? Dann könnt mir das gerne schreiben. Könnt es hier in den Chat schreiben, könnt es natürlich auch auf Discord posten, kein Problem. Ja, also komm, Nico, erzähl. Ah, du meinst, ja, du willst noch mehr sehen, du willst noch mehr Need for Speed Unbound sehen. Ich glaube, dann machen wir dort, übernächste Woche wäre es dann, machen wir dort weiter. Ausser die sehen jetzt noch etwas, wo auch mega cool wäre. Massi meint auch, ja, dann machen wir da. Ja, dann machen wir da. Nico, also ich weiss, ich bin mir halt nicht sicher, ob ich kann sagen, was es nächstes Mal gibt. Gell? Sonst, du kannst mir das jetzt gerade schnell sagen, sonst, ob ich da etwas soll verraten oder ob das noch top secret ist. Wie viel das ich darf verraten. Ich kann das schon schnell anteasen. Und sonst ist es einfach eine Überraschung. He? Peppa Pig Adventure. Das tönt sehr geil, oder? Das tönt sehr geil. So. Anteasern. Steffi hat gesprochen. Steffi, da muss man aber jetzt noch sagen, darf ich dann auch sagen, welches Produkt? Ich fange aber mal an, in dem Fall. Mit ein bisschen Anteasern. He? Es ist ein neues Format, das nächste Woche mit mir kommt, wo wir da das erste Mal auf dem Channel werden machen. Es ist ein bisschen etwas Technischeres. He? Es nennt sich Troy's Tech Tips. Ja, das war jetzt schon mehr als ein Teaser gewesen. Und ich werde mir da genauer anschauen. Also bin ich tatsächlich auch schon dran aktuell. Ich habe das Gerät bei mir. Werde ich mir einen Computer von Joule Performance genauer anschauen, genauer testen. Genau. Das lang ersehnte Troy's Tech Talk Format. Ich auf meinem Channel habe ich immer gesagt, Troy's Tech Tips. Aber es wird jetzt wahr. Es wird kommen, lieber Chat. Und ich freue mich mega drauf. Also schaltet doch nächsten Mittwoch wieder ein. 15 Uhr, so wie immer. Kein Gameplay tatsächlich. Kein Gameplay, aber sehr viel Technisches. Mal schauen, was wir uns alles anschauen. Es wird sicher. Ich mache so ein kleines Unboxing, das ich euch zeige. Wir schauen uns an, wie das Visuelle so ein bisschen aussieht. Das ist ein PC, der bunt leuchtet, oder? Muss natürlich sein. So wie immer, genau so wie immer. Also auf meinem Channel ist es halt normal, dass es kein Gameplay gibt. Jetzt führen wir das auf diesem Channel auch ein, aber hey, wir reden ein bisschen über technisches Zeug. Auch cool, auch cool. Also für die, die es interessiert, schaltet unbedingt ein. Es ist etwas das Beste vom Besten, oder? So ein bisschen Überraschung muss schon noch sein. Hä? Ein bisschen Überraschung muss schon noch sein, aber hä? 40, 40 90 Ti. Ich glaube, es ist auch 40 90 ist auch schon nicht schlecht. Aber ja, es ist tatsächlich so, ich würde jetzt mal behaupten, die Hardware, die in diesem huren Biest innen steckt, ist schwierig zu toppen aktuell. Ist schwierig zu toppen. Ich würde jetzt mal behaupten, es ist das Beste vom Besten. Top Tier, genau. Sollte, das nimmt dich in dem Fall sicher auch Wunder. Also, hä? Kalender reinschreiben, nächsten Mittwoch. Hä? Der 18. Ist es der 18.? Nicht, dass ich es euch erzähle. 18. Hä? 15 Uhr geht's los. Genau. So viel zu dem Thema, lieber Chat. Würde mich freuen, wenn ihr dabei seid. Und jetzt, Steffi, du bist gerade noch oben. Kannst du gerade noch schnell sagen, was es diese Woche noch gibt? Weil ich sehe es gerade, ich sehe gerade nichts. Ich weiß nicht, wo ich müsste schauen. Ich habe überall geschaut und ich weiß es nicht. Aber Steffi, wenn du oben bist, kannst du schnell noch sagen, was die Woche, ob du noch oben bist am Freitag oder wie, wo, was. Was? Bei AFK gewesen? Also, Afro. Wenn du auf Technik stehst, PC, Komponenten, ein bisschen über Technisches reden, vielleicht auch ein bisschen bunte PCs anschauen und so, nächsten Mittwoch 15 Uhr. He? Neues Format einschalten. Mit mehr. Ein Biest von einem PC von Joule Performance schauen wir uns an. Genau, merci Nico. Merci Nico. Freitag 13 Uhr. Also, lieber Chat, schaut doch auch bei der Steffi am Freitag 13 Uhr rein. Macht sie noch ein bisschen Gameplay. Nächste Woche geht, glaube ich, auch ganz normal weiter. Wie gesagt, neues Format am Mittwoch mit mehr. Und wenn ihr mich vorher schon wieder gesehen habt, könnt ihr natürlich auch auf meinem Channel vorbeischauen, twitch.tv/troyhammaren. Jeden Samstag ab 19 Uhr aktuell noch mit God of War und sehr viel Gelaber. Und schaut doch auch bei der Steffi vorbei. He? Wenn wir schon dabei sind, dann machen wir das. He? Schaut doch auch bei der Steffi auf ihrem Channel, 8-Bit Blonde, vorbei. Es ist verlinkt. Draufklicken und so, he? Folgen und so. Nico, hast du auch noch einen Befehl? Ich weiß eben gar nicht, ob du einen hast. Tatsächlich. Ja, dann machen wir das auch noch, dann ist das auch erledigt. Das ist der Nico. Er existiert. Manchmal ist er hier live. Das ist der perfekte Beschrieb. He? Der perfekte Beschrieb. Genau, und Steffi wäre sonst heute ab 19 Uhr live. Genau. Ja, Nico, das kannst du selber ändern. Also ich glaube, das kannst du selber ändern. Und sonst macht es Steffi. He? Aber ich finde es eigentlich schon noch ein guter Text. Es trifft eigentlich wirklich zu, oder? So, ich muss langsam Feierabend machen, lieber Chat. Genau. Schön sind ihr da gewesen, hat Spass gemacht. Es macht wirklich immer noch Spass, dass das Need for Speed Unbound. Ich hätte es nie gedacht. Nico, du weißt es, ich bin sehr kritisch gewesen, weil ich einfach weiss, shit, ist auch nicht so mein Genre, aber es reißt mit. Ich finde es geil, ich finde es vom Stil her gut, ich finde es vom Gameplay her gut. Nice. Ist ja klar, wer das geschrieben hat. Oh. Ich finde es gut, ich finde es echt gut. Oh, die Steffi hat zuerst müssen lernen, mir zu vertrauen. Sehr gut. Also. Lieber Chat, ich wünsche euch noch ganz einen schönen Abend. Schön, sind ihr da gewesen. Wie gesagt, Freitag bei der Steffi geht es weiter. Und ich wünsche euch noch ganz eine schöne Restwoche. Bis zum nächsten